베를린 중심에 있는 독일 통일의 상징인 브란덴부르크 광장. 지난 90년 동서통일을 이루고 23년째를 맞는 올해 통일기념축제는 어느 때보다 활기가 넘칩니다. Und vor 20 Jahren waren wir alle eher skeptisch. Wir mussten uns alle dran gewöhnen, aber mittlerweile ist es gut. Auch Berlin ist noch spannender, noch interessanter geworden für alle Parteien und für die Besucher und für alles. Und man ist natürlich sehr, sehr glücklich nach dem Mauerfall. 통일 이후 한때 유럽의 환자라고 불릴 정도로 경제 위기를 겪었던 독일. 하지만 장벽이 무너진 자리에 남았던 앙금은 희미해졌고 동독 출신의 여성 총리 메르켈이 이끄는 안정적인 정국을 바탕으로 유럽뿐 아니라 세계가 주목하는 강자로 떠오르고 있는데 독일 베를린 외곽에서 시내로 들어서는 길. 가장 먼저 눈에 띈 것은 곳곳에 조성된 녹지들입니다. 클라인가르텐이라고 하는 도심 정원인데요. 정원이 없는 사람들은 누구나 신청을 통해 저렴한 비용으로 시유지나 국유지를 빌릴 수 있습니다. 크기에 따라 차이는 있지만 연간 300~400유로, 우리 돈 5~60만 원이면 친환경 텃밭을 가질 수 있습니다. Naja, in einer Kleingartenanlage sind bestimmte Vorschriften und da muss man bestimmte Anzahl von Obst und Gemüse muss man anbauen, also nicht nur Blumen, soll auch ein Nutzgarten sein, also wo man verbrechen. Aber auch die Mädchen. 또 다른 텃밭에서는 가을 거지가 한창인데요. 인근 유치원에서 아이들이 운영하는 텃밭입니다. Dann nehmen wir uns an. 정원 내 꽃들은 물론 채소와 과일을 심고 거두는 것까지 아이들이 직접 체험하고 배울 수 있도록 하는 독일인들. 도시 아이들이 자연과 함께 상상력을 키울 수 있는 안전한 놀이터로 도심 정원만한 곳은 없다고 여깁니다. Die kannst du zeigen, ganz dicht, halt mal so zur Kamera hin. Die Kinder haben hier Verantwortung. Ja, das ist ihr Garten und sie begleiten sozusagen die Ernte, das Unkraut, das Saubermachen. Alles das ist es, was wir hier eigentlich versuchen jeden Tag, also mindestens 3-mal die Woche kommen hierher und gucken, was ist gewachsen, können wir was aufsammeln, können wir jetzt uns um die Sonnenblumen kümmern. 한 번 신청하면 길게는 수십 년간 텃밭을 가질 수 있는데요. 10년 넘게 이 정원을 가꾼 노부부는 철마다 걷어들이는 농작물로 넘쳐납니다. Aber trotzdem kann man ja mal kannst du ja mal eine mitnehmen. Können Sie mal vorstellen. Ja. Und zwar von den Grünen, nicht? Ja. Also sonst kann man den dann trocknen, den Tee, und trinken. Aber wenn man den von den Grünblättern macht, dann schmeckt es natürlich besser. Ja. 각 정원에는 작은 오두막도 딸려 있습니다. Sind wir in meinem Garten? In meinem Zuhause, zum Schlafen, zum Erholen, zum Liegen und Sitzen. Und Küche, wo man kochen kann. 3년 전 직장 때문에 스위스에서 베를린 시내로 왔지만 전원 생활을 즐기는 데는 부족함이 없다고 하는데요. 값비싼 전원주택 없이도 일상에 지친 피로를 풀고 새로운 에너지를 얻을 수 있는 도심 정원. Natur und die Ruhe für sich selber und einfach nur genießen. Da ist wirklich kein Stress, kein Alltag, kein gar nichts. Und das Wie ist lange haben Sie schon hier Garten? Ich habe meinen Garten jetzt seit 3 Jahren, also noch ein Frischling. Andere haben den Garten schon seit 30 Jahren, wie die Nachbarn. Die sind schon seit Anfang an hier auf der Anlage mit drauf. Ich bin tatsächlich erst seit 3 Jahren. 독일에 살면 누구나 누릴 수 있는 혜택 중 하나인 이런 도심 정원이 생긴 건 이미 150년 전. 의사이자 교육자였던 슈레버 박사가 환자들에게 햇빛과 좋은 공기로 치유할 수 있는 프로그램을 만들면서 시작된 것인데요. Ja, so gewesen.
이제 텃밭과 휴식처를 넘어서 이웃들과 교제하고 지역의 주요 사안을 논의하는 중요한 장소가 되고 있습니다. Berlin hat 70.000 Kleingartenparzellen. Das heißt, es sind ungefähr 900 Kleingärtenanlagen. Und in diesen Anlagen sind dann auch die Familien. Das heißt also ungefähr 250.000 Berliner pflegen das Kleingartenwesen. Meine sind auch sauber. 함부르크 외곽에 있는 이 정원에서는 오늘 가을거지한 사과로 축제가 열렸습니다. 여름 내 키운 사과를 직접 씻고 갈아서 회원들끼리 즉석에서 유기농 사과 주스로 만들어 나누는데요. 특히 이곳은 외국에서 온 이주민들이 모인 다문화 정원입니다. 몇 년 전 태국에서 취업으로 건너온 수다 씨도 이 정원 모임에 들었습니다. 수다 씨뿐 아니라 12개 나라의 다양한 사람들이 모여 텃밭을 가꾸고 교제를 하는데요. 일반 도심 정원과 달리 지원금으로 운영되기 때문에 특별히 가입비도 없습니다. 남자친구도 만나 곧 결혼을 앞두고 있는 수다 씨. 다문화 정원 덕분에 독일 생활에 더 쉽게 적응할 수 있었습니다. Um die Menschen zu verbinden über die Sprache hinaus. Man gärtnert, man pflanzt. Das kann man hier machen oder woanders. Das ist ganz einfach. Ja. Und wenn wir ein Buffet machen oder wenn wir uns sonntags treffen, dann bringt jede immer irgendwas Selbstgemachtes mit. 수다 씨가 살고 있는 임대주택. 본래 그래픽 디자이너로 일하던 그녀는 지난해 출산 휴직으로 생활비를 벌지 못하는 상황인데요. 남자친구 역시 아직 공부 중입니다. 그런데도 이들은 생활에 큰 어려움이 없다고 합니다. 출산에 따른 육아수당과 직업교육 지원을 받기 때문입니다. Studenten oder Schüler, die können gefördert werden vom Staat, damit sie in Ruhe lernen können und ihre Ausbildung oder Studium in Ruhe zu Ende machen müssen, damit sie nicht so viel arbeiten müssen. Und ja, das Gute ist, man fängt hier ein Studium an, man kann das Geld beantragen und ja, man hat dann nicht mehr so viele Sorgen dann auch. 학업이나 취업을 위한 정식 비자만 있으면 내국인과 외국인 상관없이 다양한 사회적 혜택을 주는 독일. 사회보장제도의 전통이 오래된 유럽 내에서도 특히 차별 없는 사회보장을 제공하게 된 배경은 무엇일까요? Und sie hat auch die Führungsverantwortung Deutschlands als größter Volkswirtschaft in Europa für die Stabilisierung der gemeinsamen europäischen Währung entschieden wahrgenommen. Sie genießt Respekt und Anerkennung auf der ganzen Welt, ebenso in Washington wie in Peking oder in Moskau. Und dies hat eben das große Vertrauen der Bevölkerung ausgemacht, dass sie mit einem so guten Ergebnis CDU und CSU in der Bundestagswahl. 독일 서부에 위치한 작은 공업도시 귀터슬로우. 이 도시에서는 누구나 알 수 있는 거리가 있습니다. 다름 아닌 독일 가전의 명품으로 불리는 한 회사를 기념한 것인데요. 1901년 세계 최초로 세탁기를 만든 이 회사는 114년간 이 도시는 물론 독일을 대표하는 기업으로 성장했습니다. 최소 수명 20년을 자랑하는 품질을 바탕으로 깐깐한 독일 소비자들에게는 필수 가전으로 불립니다. Aber die ist 30 Jahre, die habe ich 83 gekauft, 1983. Und jetzt ziehen wir um und es lohnt nicht mehr, die Maschine noch mitzunehmen. Wir sind halt mit aufgewachsen, wir haben immer Miele Waschmaschinen gehabt, immer Miele Staubsauger und ja, und es ist halt immer jemand vor Ort ansprechbar und ist ein sehr guter Kundenservice und deswegen werden wir weiter bei Miele bleiben.
독일의 많은 기업들과 마찬가지로 가족 기업의 전통을 이어오고 있는 이 업체의 회장실을 찾았습니다. 눈에 띄는 것은 다른 직원들과 다를 바 없는 소박한 사무실. 우리에겐 보기 힘든 풍경인데요. 똑같은 유리 사무실을 통해 직원들과 항상 소통하는 경영진. 창업 당시 11명의 직원으로 시작해 글로벌 히든 챔피언으로 성장한 이유 중 하나입니다. Darüber hinaus ist es bei uns so, dass wir eine große Anzahl von Mitarbeitern haben, die auch schon dritte, vierte oder fünfte Generation bei uns sind, die sehr erdverbunden sind, also hier verwurzelt sind. 한 번 들어오면 자식은 물론 손자 때까지 수십 년을 함께 근무하는 것이 자연스러운 회사. 18살에 들어와 올해로 37년이 된 마이놀프 씨도 아버지에 이어 아들까지 3대가 근무하고 있는데요. 작은 생산직으로 시작해 이제는 공장 전체를 책임지는 마이스터로 승진했습니다. 오랜 기간 다양한 분야를 거친 만큼 공장 내부는 물론 직원들의 이름과 신상까지 속속들이 알고 있습니다. Ja, Miele ist ein Familienbetrieb. Mein Vater ist hier schon angefangen in jungen Jahren und ich kenne Miele seit ich denken kann, von den Geräten her. Wir haben immer Miele-Geräte zu Hause gehabt. Von der Warte hat mich auch immer die Qualität ab einem gewissen Alter fasziniert und ich irgendwann den Entschluss getroffen habe, ich gehe auch nach Miele. 제품 개발실 관리를 맡고 있는 토마스 씨 역시 27년째 이곳에서 근무하고 있는데요. 평생 직장이 사라진 우리에겐 낯선 일이지만 이 회사에선 40년 차에 달하는 장기 근속자들을 흔히 볼 수 있습니다. Das ist jetzt hier diese Induktion, ne? Genau. Okay. Und meine Frau arbeitet hier auch. Die habe ich übrigens im Unternehmen kennengelernt, also auch Miele-Ehe. Meine Tochter arbeitet hier, sie arbeitet in der Personalentwicklung, meine Frau in der Werbung. Und vor 2 Jahren, als ich 25-jähriges Miele-Jubiläum hatte, durfte ich die Rede halten für die Miele-Mitarbeiter. Und das ist immer ein sehr netter Rahmen und sehr traditionell, aber sehr festlich. 무엇보다 100여 년이 넘도록 임금 협상으로 인한 파업이나 갈등이 없을 정도로 노사 간의 신뢰가 탄탄하기로 유명한데요. 여러 번의 경제 위기 속에서 수많은 장기 근속 직원들과 함께 성장해온 비결은 무엇일까? Gut, wir haben unterschiedliche Schichtsysteme hier im Bereich Rohbau-Presswerk. Im Wesentlichen arbeiten wir hier im 3-Schichtsystem, das heißt Frühschicht, Spätschicht, Nachtschicht. Wir haben aber auch Arbeitszeitsysteme wie eine permanente Nachtschicht, die gerne junge Leute in Anspruch nehmen. Einerseits, weil es finanziell auch attraktiv ist, zum anderen haben sie eine 4-Tage-Woche. 일찌감치 직원들의 사정에 맞는 다양한 탄력 근무를 통해 직원들을 배려해온 회사. 한때 구조조정의 위기도 있었지만 해고 대신 기술 혁신을 택했고 직원들은 그에 대한 보답을 했습니다. Ja, absurderweise ist die deutsche Wirtschaft jetzt deswegen wieder so stark, weil Deutschland in der Finanz- und Wirtschaftskrise auch sehr prozyklisch, der keynesianisch reagiert hat. Die mussten nicht alle entlassen werden in der Krise, in der Rezession, sondern die Betriebe konnten diese Menschen halten. Und nachdem dann die Krise vorbei war, war Deutschland eben wieder sehr schnell am Start, ne, mit wieder hochfahrenden Kapazitäten. 다른 가전업체 위기 속에서도 지난해 4조 5천억 원의 매출을 올리며 메이드 인 저머니의 신화를 쓰고 있는 이 회사. 독일 가전의 대표 주자로 여전히 다음 세대에게 가장 선호하는 직장으로 꼽히는 비결 역시 서로를 신뢰하고 배려하는 노사 문화에서 찾을 수 있을 겁니다. Es war so, ich wollte immer in einem größeren Betrieb arbeiten und da mein Vater auch hier bei Miele beschäftigt ist, war es halt nicht so schwer, hier mich auch zu bewerben. Also mein Gefühl ist, dass bei Miele ein ganz großer Respekt besteht auf beiden Seiten, von Seiten der Geschäftsleitung, der Unternehmensleitung und von Seiten der Mitarbeiter.
Die Mitarbeiter fühlen sich dem Unternehmen sehr, sehr verbunden. Das wissen wir auch aus Mitarbeiterbefragungen. Über 90% der Mitarbeiter sagen, sie sind sehr stolz, bei Miele zu arbeiten, bei Miele arbeiten zu können. Sie sind zufrieden und möchten dem Arbeitgeber etwas zurückgeben. Und das ist Respekt und das ist ein respektvoller Umgang miteinander. 100여 년이 넘는 시간 동안 수많은 시행착오를 거쳐 노사 간의 합의를 이끌어온 이 회사뿐 아니라 독일은 노동자의 경영 참여를 법적으로 보장한 유일한 나라인데요. 2,000명이 넘는 대기업에 한해서는 회사가 문을 닫지 않는 한 함부로 직원을 해고할 수 없도록 법률로 정했습니다. 창업주의 기업 이념을 여전히 소중하게 지켜오고 있는 경영진. 처음 세계 최초로 세탁기를 만들고 나서 한때 가전뿐 아니라 자동차 사업까지 번성했다고 하는데요. 하지만 선택과 집중을 통한 기술 혁신으로 오늘날 전문 가전업체로 남았습니다. 거기엔 오늘날까지 두 가족 공동 경영으로 이어진 창업주들의 노력이 있었습니다. Darüber hinaus ist das Wesentliche in unserem Zweifamilienunternehmen, dass mein Partner und ich beide wissen, wir können nur gemeinsam erfolgreich sein, so wie mein Vater und sein Partner es auch wussten. Und die Gründe mit. Und denkt darüber nach. Manchmal auch zweimal. Aber dann gibt es eine gemeinsame Entscheidung. 단순히 기술을 발전시키고 회사 규모를 늘리는 것보다 함께 일하는 파트너와 직원들의 성장을 위해 노력해온 기업 문화. 그리고 그런 기업을 장려하는 독일의 오랜 정책은 세계 시장에서 대체할 수 없는 강한 중소기업들을 만들었습니다. Die Verbraucher vertrauen sehr der Marke Miele. Miele hat erst neulich den sogenannten Best Brand Ever Award gewonnen. Das heißt, die Kunden vertrauen stark in die Marke und spiegeln uns das auch wider, was natürlich ein Zeichen für die gute Qualität der Marke ist. Zumindest schon seit langem nicht mehr funktioniert. Es ist immer eine hochwertige Produktion gewesen, die immer quasi auf der Höhe der Zeit ist und den Schritt weitergeht. Und es geht nur über eine starke Kollegschaft. Und da ist das deutsche System der Mitbestimmung und die starken Gewerkschaften, die Betriebsräte, dieses Modell des Einbringens, des gemeinsamen Dialogs, des gemeinsamen Mitdenkens, das ist Teil der guten Gesellschaft. Ganz elementarer Teil. 이윤을 내는 만큼 공동체에 기여하는 기업의 역할은 독일 내에서 오래전부터 강조돼 왔습니다. 남부 뉘른베르크 슈타인에 있는 아름다운 고성은 253년째 영업 중인 독일 최고의 연필 공장인데요. GDP 5만 달러가 넘는 독일이지만 여전히 독일 생산을 고집하며 해마다 20억 개 넘는 연필을 생산하는 이 업체는 이 분야 세계 1위를 차지하고 있습니다. (1761년에) 설립돼 지금까지 8대째 대를 이어오고 있는 이 기업은 직원들에게 단순한 회사 이상의 의미를 갖습니다. 35 Jahre bin ich jetzt hier und sehr zufrieden. Meine Mutter war da, mein Vater, ich und meine Tochter auch. Faber-Castell mittlerweile ist mein Leben. Man hat oder privates Leben oder arbeitet im Geschäft. Und wenn wir alle zusammen sind, bei den Eltern zum Beispiel, haben wir ein gemeinsames Thema. Da reden wir immer gerne darüber. 250년 전 지역의 수공업 장인으로 시작해 전 세계 수천 명의 직원을 둔 국제적인 기업으로 발전한 이 업체. 선대 회장 때부터 중요시해온 기업 철학 역시 지역 공동체와 함께 성장하는 것이었습니다. Und auch ein ganz wesentlicher Punkt waren die sozialen Leistungen für seine Mitarbeiter. Denn er war der Meinung, dass nur Mitarbeiter, die sehr motiviert sind, die gesund sind, auch gute Arbeit leisten können. Und das war wichtig für sein Werk, für seine Produkte und für seine Marke. Und deswegen hat er für seine Mitarbeiter beispielsweise hier in Stein eine Kirche gegründet, die finanziellen Mittel dazu bereitgestellt. Er hat einen Kindergarten gegründet, er hat Werkswohnungen gebaut.
사회보험이 생기기 전부터 이미 직원들에게 다양한 혜택을 제공하고 배려해온 기업들의 이런 전통을 바탕으로 독일은 유럽은 물론 세계에서 사회보장이 가장 먼저 갖춰진 나라가 됐습니다. Ich wohne sehr gerne in Stein. Es ist eine kleine, gemütliche Stadt. Praktisch kann man ja jederzeit nach Nürnberg fahren. Ne? Das ist kein Problem mit Bus, U-Bahn. Man hat hier alle Möglichkeiten. Der Ort Stein ist sehr stark durch Faber-Castell geprägt, denn Lothar von Faber hat seine Mitarbeiter ja hier aus dem Ort sozusagen rekrutiert, sodass eigentlich alle, die hier irgendwie in Stein wohnen, auch mit dem Unternehmen zu tun haben, sei es direkt oder indirekt. 전통 깊은 기업들에서 시작된 직원들의 복지는 이제 독일 국민들이면 누구나 받을 수 있는 사회보장 제도로 자리 잡았는데요. 열심히 일하는 만큼 필요할 때 쉴 수 있는 다양한 제도를 운영하고 있습니다. 이 아이들은 국회 바닷가에 한 치유 프로그램에 참가했습니다. Ach, schau, der Wattwurm nämlich raus. Hier, guckt er raus. Könnt ihr das hier sehen? Ja. Das ist nämlich der Weg. Und wenn wir das jetzt mal aufbrechen, dann kriegen wir den da gleich mal raus. Genau. Er hat auch welche. Nein, das geht nicht. Wenn wir die mit nach Hause nehmen, dann sterben die. 보통 호흡기나 피부 질환에 시달리는 아이들이 엄마와 함께 참여할 수 있는 요양 프로그램으로 3주간의 기간 동안 아이들은 새로운 친구를 사귀며 심신을 회복하게 됩니다. Einmal ausschütteln. Nochmal. Das machen wir gleich noch einmal. Guck mal, dass die beiden alten Leute da hinten hören, wo wir denn hier sind. Arme hängen lassen und ganz laut Büsum schreien. Und so lange wie ihr könnt. Büsum! Das hört doch keiner. Ja, es geht eigentlich. In den Sommerferien habe ich gehustet und dann ging es nicht weg. Und hier ging es auf einmal weg. 2 Tage war ich hier und schon war es weg. Also nicht mehr Husten. Mit meinen Freundinnen spielen und ins Meer gehen, ins Bad. Und mit meiner Mama spielen und ins Piratenmeer gehen. Das macht am liebsten Spaß und der Rutsche auch. 아이들이 친구들과 다양한 체험을 하는 동안 엄마들은 그동안 갖지 못한 혼자만의 시간을 즐깁니다. 본래 전쟁 중에 가족을 잃은 여성들을 위해 시작됐는데 70년대부터 아이와 함께 참여할 수 있는 사회보장 프로그램이 됐습니다. Bald auf Weltraumreise gehen. Sie vibrieren, Ton, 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 das Mikrofon, vibrieren, Ton, Ton. 평소 일 때문에 바쁜 엄마와 시간을 보내기 힘든 아이들은 3주간의 기간 동안 충분한 휴식과 놀이 프로그램으로 엄마와 더욱 가까워집니다. Die scheint ja so lecker zu schmecken. Ja, familiäre Probleme, wegen Stress, wegen meiner Krankheit. Einfach auch, um abzuschalten, um zur Ruhe zu kommen. Ich bin im Einzelhandel tätig als Verkäuferin und ich musste einfach jetzt mal abschalten, weil mein Mann sehr lange krank war und das hat mich auch immer mit betroffen und dann musste ich einfach mal neue Kraft tanken und Energie und das kann man hier eigentlich am besten. Ein Teil übernimmt die Krankenkasse, das muss man halt anfordern und wir haben halt diesen Tagessatz von 10 €, wie bei uns halt der normale Satz für einen Krankenhausaufenthalt auch ist. Es sind zwar nur 3 Wochen, da würde man denken, da kann man nicht viel ausrichten, aber ich finde schon, wir sehen in unserer täglichen Arbeit, wie gestärkt die Mütter und die Kinder nach Hause fahren. 독일에서 법적으로 정해진 의무 휴가는 24일 이상. 대부분의 독일인들은 평균 6주의 유급 휴가를 받는데요. 지난 2000년부터는 직장인들에게 4년에 한 번씩 3주 동안 의무 휴가까지 제공되고 있는 것입니다. Wunderbar, ich fühle mich wunderbar. 19세기부터 정착된 산림치유요법도 바로 이 독일에서 시작된 것인데요. 산림과 온천 등 원하는 지역에서 시나 국가가 운영하는 요양 프로그램을 지원받을 수 있습니다.
Wenn man eine Kur machen will, weil der gesundheitliche Zustand das erforderlich macht, dann kann man zu seinem Hausarzt hingehen und eine Kur beantragen lassen bei einer Sozialversicherung. Wobei diejenigen, die noch berufstätig sind, da ist die deutsche Rentenversicherung zuständig, weil es darum geht, dass wieder jemand arbeiten kann oder weiterarbeiten kann. Wir natürlich eine schreckliche Geschichte Europa angetan haben von Seiten Deutschlands. Zweimal, der Erste und der Zweite Weltkrieg. Das ist auf der einen Seite eine geschichtliche Verantwortung, die auch die politischen Entscheidungsträger sehr ernst genommen haben und auf Versöhnung auch gesetzt haben, sich auch zu der eigenen geschichtlichen Schuld auch bekannt haben. Auf der einen Seite also Vertrauen entwickelt haben. 독일의 남다른 사회 보장은 독일에 이주해 살고 있는 외국인들이 더 크게 실감하는데요. 3년 전부터 분데스리가로 이적해 독일 생활을 해온 구자철 선수. 현재 그가 뛰고 있는 볼프스부르크를 비롯해 독일 축구팀에는 최근 다양한 나라 출신의 선수들이 활약하고 있는데요. 한때 순혈주의로 전쟁의 비극을 겪었던 독일 정부는 최근 적극적인 다문화 정책으로 사회 통합을 시도하고 있습니다. 독일 생활에서 놀란 것은 구단에서 제공하는 기본 혜택 외에도 외국인으로서 일상생활에서 누릴 수 있는 다양한 보장과 여유롭고 창의적인 환경이었습니다. 미래에 대한 걱정을 조금 정부에서 덜어주고 그러한 것들이 굉장히 좀 큰 힘이 아닐까요? 아무리 좋은 회사가 있고 아무리 큰 기업이 있고 그래도 사람이 스스로가 행복할 수 있다면 분명히 더 창의적인 그러한 아이디어도 나올 거고요. 저는 그런 부분이 독일의 강점이지 않을까 생각합니다. Ist man halt viel unter sich, viel Schweizer und dann kommst du hierher nach Nürnberg, nach Wolfsburg und hast Brasilianer, hast Kroaten, du hast Südkoreaner hier und es macht sehr international und das macht Spaß, auch Leute kennenzulernen, verschiedene Kulturen und ich bin sehr offen zu jeder Kultur und ich mag das sehr, also ich bin 무엇보다 독일에서 가장 많은 혜택이 집중되는 것은 다름 아닌 교육입니다. 통일 후 경제 위기를 겪으면서도 교육 예산은 한 번도 삭감된 적이 없을 정도니까요. Aber ihr könnt ja auch nach dem Staatsexamen Urlaub nehmen. Ja, aber da kannst du nicht doch arbeiten. Außerdem hast du mehrmals Durchschnitte und Das Schlängele. 초등학교 때 가족들을 따라 독일로 건너온 주희군은 현재 프랑크푸르트에서 의대를 다니고 있는데요. 내국인과의 학비 차별이 심한 다른 나라들과 달리 독일에서는 바펙이라는 장학 제도를 통해 이주민도 똑같은 지원을 받을 수 있습니다. 교재비를 받고 있고요. 거기 이외에 이제 생활에 필요한 비용 한 400유로쯤을 추가로 더 받고 있습니다. 그러니까 학비를 이제 면제해준다 뭐 이런 장학금이 많이 있는데 독일에서는 이제 학비 자체가 높지 않기 때문에 그래서 학비 면제보다는 차라리 이제 사회생활 뭐 그런 때 이제 비용을 좀 더 주는 걸로 이렇게 대체하고 있어요. Also ich habe vom Anfang an des Studiums habe ich BAföG genommen und dann habe ich auch ein Jahr lang Pause gemacht mit BAföG. Dann habe ich versucht auch nebenbei zu arbeiten und es halt selbst zu finanzieren und jetzt habe ich wieder BAföG. Also jetzt 2-3 Jahre. 2-3 Jahre? Ja, 3 Jahre. 3 Jahre. Und das BAföG, dann musst du das zurückbezahlen, wenn du nachher Arbeit hast? Genau, also die Hälfte ist sozusagen ein Darlehen, die Hälfte muss ich danach wieder zurückzahlen, aber die Hälfte ist einfach so geschenkt sozusagen. Ja. 10년 전 사업차 건너온 남편을 따라 네 남매를 데리고 독일 생활을 시작한 주희군 어머니. 독일에서 의사 생활을 하고 있지만 특별히 아이들 교육비에 부담을 가질 일이 없었다고 하는데요. 한국에서 늘 밤늦게 학원에 시달리며 힘들어하던 아이들은 자유로운 환경에서 자신의 적성을 찾아 나갔고 우연찮게도 네 아이 모두 의대에 진학했습니다. 한국에 있었다면 쉽지 않은 상황이었을 겁니다. 근데 오늘 다 그러다 그거 우리 과장한테 얘기해주는데요. 교육을 시키기 위해서 양육을 할 수 있도록 하기 위해서 킨더겔트가 각 아이마다 나왔어요.
저희 같은 경우에는 아이가 넷이니까 첫 아이는 점점 밑으로 내려갈수록 킨더겔트가 더 많았고요. 그리고 저희는 이제 저희 애기 아빠가 회사를 차려서 왔고 저희는 동반 비자로 와서 처음에는 비자를 2년에 한 번씩 연장을 했었거든요. 근데 그런 상황임에도 불구하고 그런 킨더겔트랄지 또는 그 의무 교육 제도에 들어가게 할 수 있는 거랄지 이런 것들이 전부 어려움 없이 이루어졌어요. 물론 모든 학생들에게 장학금을 제공하는 건 아닙니다. 부모나 형제들의 능력에 따라 지원 금액이 결정됩니다. Da sie nicht bei ihren Eltern leben, haben sie einen höheren Grundbedarf, als würden sie bei ihren Eltern leben. Sie sehen, da ist 597 €. Das ich bin froh, dass ich bei der Beratung war. Ich weiß jetzt, dass ich BAföG bekomme und wie viel ich bekommen würde und kann jetzt mein Studium anfangen. 70년대 사회보장 통합과 함께 시작된 바펙 제도는 교육의 기회만큼은 빈부 상관없이 동등하게 주어져야 한다는 독일의 일관된 정책이 반영된 것입니다. Und vorher mussten die Studenten selbst gucken, woher sie das Geld nehmen, um studieren zu können. Also die mussten dann ein Darlehen aufnehmen, wenn es möglich war, oder die waren abhängig von Stipendien. Aber es gab keinen Rechtsanspruch, wer darauf angewiesen ist, reiche Eltern zu haben, die dann ein Studium finanzieren, sondern hier kann es... 보수와 진보할 것 없이 정치권의 일관된 사회통합 정책으로 통일 후유증을 벗고 다시 유럽의 중심으로 화려하게 복귀한 독일. 전통적 강세인 자동차를 비롯해 경제의 90%를 바치고 있는 강한 중소기업들을 바탕으로 유럽 내 가장 낮은 4%의 실업률과 3%의 높은 경제 성장을 보이며 중국을 제치고 경상수지 1위를 차지했는데요. 나치와 공산주의로 인한 뼈아픈 역사 경험을 바탕으로 모두가 풍요롭게 사는 사회를 국가 목표로 잡고 오랜 노력을 해온 독일. 과거 분단과 경제 위기를 딛고 통일이 된 지 20여 년이 지난 지금 독일인들은 함께 그 답을 찾아가는 중입니다. Ich glaube, wir haben aufgehört, darauf zu achten, ob jemand aus dem Osten oder aus dem Westen kommt, sondern wir haben uns darauf konzentriert, was im Herzen ist. Aber das sind nicht nur Unterschiede in der Landschaft, sondern es sind einfach auch bei den Menschen. Das müssen weitere Generationen werden diese Einheit völlig vollbringen. 한때 날카롭게 대립했던 동독과 서독의 주민들은 이제 자연스럽게 한 가족으로 살아가는데요. 통일 후 혼란스러운 동독을 떠나 서독으로 건너온 클론츠코 블린 씨는 이곳에서 아내를 만나 결혼한 동서독 부부입니다. 당시 동독에서 천정부지로 치솟던 물가와 혼란에 비하면 지난 몇 년간 인플레이션 없는 안정적인 생활에 만족하고 있습니다. Und eine Zitrone. Gerne. 13,71 € macht es. 10 €? Ja. Was bräuchte ich? Okay, würden Sie das dann abnehmen? 올해로 결혼 6년 차. 여전히 동독과 서독의 문화 차이로 이견이 있을 때도 있지만 두 사람을 반반씩 닮은 아이가 훌쩍 커버린 것처럼 지난 갈등은 이미 추억이 됐습니다. Ja, lass ihn mal auf dem Teller liegen. Nein. Mm. 1994 aufgrund der Ausbildung. Also ich habe hier meine Ausbildung, ich habe einen Ausbildungsplatz gesucht und den habe ich bewusst damals in Westdeutschland gesucht. 어린 시절 슈베른이라는 동독 지역에서 자라난 남편. 사람들은 서독 지역보다 뒤처진 동독 지역 재건을 위해 통일 이후 늘어난 세금이 한때 불만이기도 했지만
그들에겐 당연한 선택이었습니다. Die DDR, das weiß man heute, wäre wahrscheinlich pleite. War pleite. War pleite. Und das wäre so gar nicht weitergegangen. Sie hätten sich das nicht weiter leisten können, so alles zu finanzieren, wie sie es getan haben. 중세시대 유럽 교통의 요지이자 괴테와 바흐 등 예술문화의 전통이 깊었던 라이프치히 역시 동독 지역에 속하면서 많은 파괴와 침체를 겪었는데요. 통일을 기원하는 촛불이 처음으로 밝혀진 것으로 유명한 니콜라이 성당을 비롯해 옛 영화를 회복하는 데 힘써왔습니다. Sie haben gesagt, Schwierigkeiten. Ich würde es etwas anders nennen. Es ist keine Schwierigkeit, sondern das ist die Erwartungshaltung, mit der sie konfrontiert werden. Die Menschen erwarten schnelle Fortschritte. 폭격으로 파괴됐던 옛 성당을 개조해 대학을 만들고 젊은이들을 유치하기 위한 다양한 투자를 지속했는데요. 통일 직후 실업률이 60%까지 치솟으며 불안했던 물가도 서서히 자리를 잡아갔습니다. 그 결과 지난 2011년에는 젊은이들이 선호하는 도시로 선정되기도 했습니다. Aber natürlich hat es einen längeren Anpassungsprozess bedurft. Aber heute haben wir auch in den neuen Bundesländern erfolgreiche mittelständische Unternehmen. Wir haben dort auch eine erfolgreiche Struktur von Handwerk und Mittelstand. Wir haben dort auch leistungsfähige Hochschulen und Universitäten. Und unser erfolgreiches Modell der dualen Ausbildung, wo wir eben hochqualifizierte Arbeitskräfte schaffen durch Ausbildung in den Betrieben, aber auch entsprechende theoretische Ausbildung in leistungsfähigen Berufsschulen, hat dazu geführt, dass wir jetzt auch in den neuen Bundesländern eine leistungsfähige Wirtschaftsstruktur errichtet haben. 통일 후 막대한 통일 비용 논란에 시달리던 지역 중 하나였던 베를린 동쪽의 아들러스 과학단지. Das, was Sie dort drüben sehen, diese Gebäude, das gehörte alles zu Westberlin. Das, was jetzt hier um uns herum ist, das war Ostberlin. Wenn Sie jetzt hier rüber schauen, dann sehen Sie hier ein größeres Gelände. Das war Anfang des 20. Jahrhunderts der erste Berliner Flugplatz, von dem Flugzeuge, motorbetriebene Flugzeuge sich in die Luft erhoben haben. 20세기 최초로 비행 연구를 하던 구동독의 학술원이었던 이곳. 통일 후 해체 위기에 놓였었지만 구동독의 뛰어난 학문 전통을 유지하기 위해 정부는 약 15억 유로가량의 막대한 비용을 투자했습니다. 그 결과 현재 500개 이상의 기업이 들어선 독일 최대 산학단지로 자리 잡았는데요. 당시 구동독 과학자였던 랑호프 박사는 흩어질 뻔한 동료들을 모아 아들러스 단지의 재건을 주도했습니다. Ist ein erstes Muster einer Röntgenfarbkamera. Das ist die weltweit erste Farbkamera, die wir hier in der Entwicklung haben. 표면 위에서 7만 개의 스펙트럼을 동시에 촬영하고 처리, 분석할 수 있는 첨단 기술의 카메라. 해체될 뻔한 구동독 학술원을 독일 최대 과학기술단지로 성공시킨 공로도 인정받았습니다. Aber die finanzielle Unterstützung, die hat es in den ersten Jahren gegeben. Da haben Unternehmen Aufbauhilfen bekommen, sie haben also Investitionshilfen bekommen. Aber jetzt ist es inzwischen so weit, dass die Unternehmen aus den Gewinnen, die sie erzielt haben, eigenständige Gebäude bauen und sich dieser Standort finanziell trägt. 무엇보다 기초과학과 응용과학 그리고 기업들이 한 곳에 모여 이루는 시너지로 생기는 기술의 부가가치는 독일 경제의 또 다른 힘이 될 것으로 보입니다. Wichtig ist nur, dass diese Firmen, die wir hier haben, hochspezialisierte Firmen sind, die in bestimmten Nischen bereits Weltmarktführer sind. Es gibt hier Unternehmen, wir haben etwa 40 Unternehmen hier am Standort, die etwas können, was kein anderer auf der Welt kann.
2년 전 평생 일해온 작은 욕실 회사를 거래처 마이스터에게 물려주고 은퇴한 슈터프 씨. 가끔 업무를 물어보는 새 사장을 돕기 위해 회사를 들릅니다. 크지는 않지만 탄탄하게 꾸려온 평생 직장을 누구보다 잘 이끌어 나갈 후계자를 따로 선정한 것인데요. 대를 이어서 가업을 물려주는 것이 일반적인 독일에서 흔치 않은 경우지만 수많은 시행착오를 거치면서 평생 사회로부터 받은 많은 혜택을 돌려주는 마음으로 회사와 직원들을 부탁하고 편히 노후를 즐기기로 했습니다. Genau. Was Sie wissen wollten. Ja, das ist der ganz normale Europa, den ist das auch. Ja. Nee, ich meinte nicht jetzt. Nee. Ich habe, ja, als Unternehmer habe ich 44 Jahre gearbeitet, aber im Beruf bin ich, da muss ich erstmal wirklich überlegen, mit 16 im Beruf und mit 71 aufgehört, das sind 54 Jahre. Sehr glücklich, dass ich das Unternehmen an einen Nachfolger abgegeben habe. Ich habe mich sehr gut trennen können von dem Unternehmen, meine Frau auch. Ich denke auch vom Schaden. 평생 성실히 일하는 대신 직업을 잃거나 노후에는 사회적 안전망에 도움을 받을 수 있고 마음껏 도전하고 실패할 기회가 주어지는 독일의 사회복지를 일컬어 사회적 연대라고 하는데요. 1%를 위한 정책이 아닌 99%가 함께 행복할 수 있는 좋은 사회를 꿈꿔온 독일은 하나씩 그 답을 찾아가는 중입니다. Und es gibt Gemeinsamkeiten zwischen Korea und Deutschland. Die Gemeinsamkeit liegt darin, dass Korea oder die koreanische Bevölkerung sehr technikaffin ist. Dass Korea hervorragende Ingenieure hat. Dass wir Wettbewerber haben in Korea, die mittlerweile auch weltweit sehr erfolgreich sind aufgrund guter Technologie.